अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين सच्चाई एक ऐसा वस्फ है। Wir beginnen mit der Übersetzung der Freitagsansprache. Die Wahrheit, die Liebe zur Wahrhaftigkeit ist etwas, was nicht nur die Religion von einem fordert, sondern jeder Mensch, der entweder eine Religion hat oder nicht hat, ist von dieser hohen Moral in seinem Leben bestrebt und möchte stets das erreichen. Wenn wir trotzdem überprüfen, trotz dieser Bemühungen, trotz dieser Zeichen werden die Menschen niemals ihrer Möglichkeiten, die Wahrhaftigkeit zu zeigen und an den Tag zu legen, gerecht. Immer wenn es notwendig wird, wird Lüge und Unwahrheit genutzt, um sich dahinter zu verstecken. Von den individuellen zwischenmenschlichen Beziehungen bis hin zu internationalen Verbindungen zwischen Staaten, in allen Ebenen wird das genutzt, und wenn eine Zeit kommt, wo das notwendig ist, seine eigenen Vorteile auszuspielen, es reicht sogar schon im allgemeinen Tagesablauf, da wird die Hilfe der Lüge genutzt. Und das Qaul Sadid, das Wort des Wahrhaftigen, das geht mehr und mehr verloren. Sei es im Handel, im internationalen auf dem internationalen Markt, seien es soziale Verbindungen oder gesellschaftliche Zusammenhänge, da wird dort auch von der Unwahrheit Nutzen gezogen. Internationale Politik bedient sich, das sehen wir überall, immer wieder, und so ist es für alle erkennbar, das alles fußt auf Unwahrheiten und Lügen. Und die Religionen, die als Religion solches, als institutionelle Religion, dass die Wahrheit verbreiten müsste, auch die haben die Wahrheit so versteckt und so schwach gemacht, dass wir nirgendwo mehr die Wahrheit erkennen können. Manche Leute haben diese Überzeugung,
Es spricht so viel Falsches und Unwahres, dass das zum Schluss die Wahrheit wird. और झूठ जो है वो सच बन जाए। So sagt das, damit die Wahrheit zur Lüge wird und die Lüge zur Wahrheit wird. Das ist die Bestrebung. Und dieser angstfreie Umgang und auf allen Ebenen mit der Wahrheit und der Lüge und das zu vermischen, ist so sehr fortgeschritten, dass keiner heute mehr richtig von Allahs Existenz überzeugt ist. Wenn die Menschen von Allahs Existenz überzeugt wären, dann würden sie nicht auf diese Art und Weise, wie es heutzutage im heutigen Zeitalter gang und gäbe geworden ist, sich der Lüge zu bedienen, nicht derart weit gehen. Weil zu Hause in den Familien nicht die Wahrheit gesagt wird, geht das Vertrauen zwischen den Ehepartnern verloren. Und wenn die Kinder das sehen, dass die Eltern zu verschiedenen Zeitpunkten auch sich der Lüge Gebrauch machen, um sich irgendwo zu beschützen, dann übernehmen die diese Eigenschaften. Wenn die Jugendlichen in den Familien zu einen falschen Pfad in ihrem Lebensweg einschreiten, dann ist das meistens deswegen, weil sie ein schlechtes Vorbild hatten von den Eltern. Und anstatt die hohe Moral der Wahrhaftigkeit und Wahrheitsliebe denen näher zu bringen, werden diese Eltern zu denjenigen, die das Leben ihrer Kinder vernichten. Und das Gleiche zeigt sich auch bei den gesellschaftlichen Zusammenhängen. Leider, das müssen wir so feststellen, ist dieses Problem in den muslimischen Ländern viel weiter verbreitet. So viele Bestrebungen es dafür gibt und wie sehr daran appelliert wird, immer wieder die Wahrheit zu sagen, desto mehr wird auch sich der Lüge bedient. Und das Gleiche gilt letztlich auch für die Politik. Die muslimischen Staaten auf der Erde, die letztlich auf Grundlage ihrer Religion von ihrem Meister, dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aufs Äußerste darauf trainiert worden sind, immer die Wahrheit zu sagen, die nutzen immer mehr die Lüge, um sich zu schützen. Wenn in den letzten Tagen in Pakistan ein Politiker in Sindh und Karachi die Interna der Politik allen vermittelt hat, dann haben die Journalisten und die anderen Politiker darauf geantwortet, es ist nicht die Aufgabe des Politikers, die Wahrheit zu sagen. Wir dürfen nicht erwarten, das war deren Stellungnahme dazu, wir dürfen nicht erwarten, dass Politiker die Wahrheit sagen. Derjenige, der die Wahrheit sagt, das war deren Stellungnahme. Das muss man sich vorstellen, dass wenn er die Wahrheit sagt, dann ist er jetzt verrückt geworden. Er ist nicht mehr ganz bei Sinnen. Und die haben sich nicht darüber gewundert, was er genau sagt. Aber die Kritiker sagen, nein, er ist verrückt, wenn er jetzt sich der Wahrheit bedient. Und er hat die Stabilität gefährdet und andere Begründungen. Und das kann nur ein Verrückter machen. Das sind deren Argumente auf der anderen Seite. Diese Wahrhaftigkeit, diese Abkehr von der Wahrhaftigkeit wird letztlich deren Untergang bedeuten. Aus deren Sicht bedeutet es, Politik zu machen außerhalb der gesetzlichen Rahmenbedingungen, die Allah uns gestellt hat. Die sagen, wenn du nicht lügst für die Politik, dann machst du etwas falsch. Und trotz dessen sind das die Menschen, die feste Muslime sind. Und natürlich, so wird das dort proklamiert, sind letztlich die Ahmadis, die Nicht-Muslime, die auf Grundlage der Wahrheit bereit sind, ihr Leben, ihre ganze Existenz, ihre Einkommen, all das aufzugeben,
Die beten einen einzigen Gott an und den Propheten an und richten sich nach dem Propheten, der das letzte gesetzliche Buch, den heiligen Koran, empfangen hat und der uns gelehrt hat und dessen Aussage es ist, dass die Grundlage aller Sünden die Lüge ist. Und dann kommen wir auf internationale Politik, seien es jetzt seien es muslimische Staaten oder auch die westlichen Staaten und deren Regierungen, diese Länder, wenn sie ihre zwischenstaatlichen und bilateralen Beziehungen ausbauen, dann gibt es verschiedene Niveaus von Wahrheit und Festhalten an den Tatsachen. Wenn Sie untereinander sprechen, sprechen Sie anders, als wenn Sie über einige aufzählbare muslimische Länder sprechen. Zum Beispiel Irak, als es darum ging, Saddam Hussein zu entmachten, da wurde Irak vollständig zerstört. Nachdem alles eingenommen wurde, wurde gesagt, wir haben uns leider geirrt und als mit den großen Waffen damals, was wir vermutet haben, die haben wir nicht gefunden. Die Waffen der Massenvernichtung und andere Dinge. Und nun wurde Libyen angegriffen und letztlich sagt man, die Mitteilungen waren übertrieben vor dem Krieg. Der Schaden an der eigenen Bevölkerung war nicht so groß und letztlich wird das alles verharmlost. Als erstes werden Lügen verbreitet, um seine Attacken zu rechtfertigen und letztlich wird die Wahrheitsliebe wieder verdeutlicht oder vermeintlich verdeutlicht, indem man wieder diese Lügen aufdeckt. Und natürlich war die Absicht, dort die Oberhand zu gewinnen und alles in die eigene Hände zu bringen. Wenn hunderte Billionen, also hunderte Milliarden Dollar für die Bevölkerung investiert werden, dann wird es niemals notwendig sein, dass irgendwo eingeschreitet wird. Die international verbreiteten und genutzten Lügen, die dienen nicht nur dazu, die Wahrheit zu verheimlichen und zu vertuschen, sondern es in Stücke zu reißen und so weit zu verkleinern, dass es nicht mehr sichtbar ist. Und alle Regierungen der ganzen Welt sind daran beteiligt. Und trotzdem sind alle davon überzeugt, dass sie davor bewahrt bleiben vor den Schaden. Auch wenn sie in diesem Leben davor verschont bleiben, vor einer Strafe oder vor falschen Folgen dessen. Aber es wird ein Leben nach dem Tod geben. Es wird ein Zeitalter danach geben. Dann werden diese Menschen, die nur für diese Welt gelebt haben, erfahren, was sie falsch machten. Auch die großen Vertreter der Religionen nutzen oder stoppen nicht letztlich aktiv diesen exzessiven Gebrauch der Lüge und der Unwahrheit. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und es sind die Feinde des wahren Dieners des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wo sie die Wahrheit eigentlich kennen. Aber für ihre persönlichen Interessen und für ihr Amt, das sie bekleiden, machen sie Gebrauch von der Unwahrheit und wetteifern sogar daran, zu lügen. Viele sind es, die den verheißenen Messias und die Jamaat kennen und die Bücher des verheißenen Messias gelesen haben.
und daraus auch ihre Reden aufbauen, ihre Ansprachen daraus entwickeln. Die haben keine andere Waffe, außer die Argumente, die der verheißene Messias Islam in diesem Zeitalter uns zur Verfügung gestellt hat. Und es ist ausschließlich der verheißene Messias Islam gewesen, der in diesem Zeitalter den Islam auf eine noble, hohe Art und Weise, den Islam letztlich vor allem in allen Fragen als Sieger hervorgehen ließ. Also sagt, ich habe bereits vorher erklärt, nicht nur ein-, zweimal, sondern über verschiedene Ulema, über verschiedene Gelehrte, die auf großen Fernsehsendern kommen und dort ihre Reden halten, dass sie zu Hause bei sich Tafsir al-Kabir, dass er selbst bei denen zu Hause Tafsir al-Kabir Bände gesehen hat. Es geht nicht darum, bei denen nur darum, Kritik auszuüben. Nein, und das geben einige sogar zu, daraus Wissen zu entnehmen und es in ihren Dars, in ihren Reden mitzunutzen. Diese Menschen, denen geht es nicht darum, dass der Islam letztlich irgendwann obsiegt oder nicht, denen geht es nicht darum, was die Wege sind. Die möchten nur nicht, dass sie ihre Hände davon waschen müssen, was sie bis jetzt getan hatten. Das sind deren Bestrebungen und in jedem Zeitalter, wo Allah seinen rechtgeleiteten Menschen geschickt hat, haben diese Menschen versucht, das zu stoppen. Natürlich ist Allahs Vorherbestimmung mächtiger und sie läuft. Und Allahs Vorherbestimmung hat es festgelegt, dass letztlich die Wahrheit gewinnt. Schon jeher hat Allah auf der Erde seine Gesandten, seine Anbiya, seine Propheten geschickt, zu einem Zeitpunkt, wo das Unheil auf der ganzen Welt am größten war. Und es sind diese rechtgeleitete, erleuchtete Personen, die die Wahrheit wieder auf der Welt herstellen, die trotz der Feindschaft nur die Wahrheit verbreiten und immer weiter fortschreiten. Natürlich, egal ob der Feind hunderttausende Steine denen in den Weg legt, die schaffen das, darüber hinwegzukommen. Es ist Allahs vorbestimmter Schicksal für diese Leute, für die Rechtgeleiteten, dass denen genau so geschieht, und das ist auch das Versprechen Allahs in diesem Zeitalter an den verheißenen Messias Islam gewesen. Und Allah erfüllt immer weiter sein Versprechen. Diese Leute verüben Gräueltaten, sammeln viele Leute zusammen. Im September sind jetzt wieder viele Jalsa gewesen, auch in Rabwa. Taj Dareh Khatme Nubuwwat Konferenz, so heißen deren Zusammenkünfte. Und die sammeln sich dort, um den verheißenen Messias Islam zu diskreditieren, um ihn zu beleidigen. Und sonst findet dort nichts anderes statt. Die ganze Nacht durch üben sie solche sinnlosen und idiotischen Programme. Natürlich, parallel dazu läuft Allahs Vorherbestimmung und wir erlangen immer weitere neue Erfolge. Also sagt, wenn es Allahs festgelegter, vorherbestimmter Schicksal gewesen ist, dass die Menschen nicht zum Schluss dass die Menschen, die Wahrhaftigen, zum Schluss nicht die Kraft erlangen, auf der ganzen Welt sich zu verbreiten, dann ist Allah ein Lügner und Nauzubillah, und die Menschen würden von Allah abtrünnig werden.
Allah erhält den Glauben an sich und er verstärkt den Glauben der Menschen an sich, indem er denen Zeichen setzt und Zeichen zeigt. दान करके अपने मानने वालों के ईमान को मजबूत करते हैं। Wenn in den alten Geschichten ताज़ा वाक़या wenn immer wieder alte Geschichten von vor Tausenden von Jahren सच्चे होने के वाक़े erwähnt werden, um den Menschen ihre Religion zu festigen, wenn aktuelle Ereignisse genutzt werden, verändert genutzt werden, um den Menschen, die denen folgen, was eine Bestätigung für ihre Religionen zu suchen, dann scheitern die. Denn diejenigen Menschen, die Allah auserwählt hat, mit denen spricht er selbst und teilt denen selbst mit, was genau passiert und was in der nahen Zukunft geschehen wird. Und viele Leute, wenn sie die Entwicklung dieser Gemeinschaft sehen und wenn sie sehen, was die Vorbilder dieser Menschen sind, wie sie leben, werden viele andere Menschen auch davon angezogen und bekommen letztlich die Erlösung dadurch. Wenn wir das Leben des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam näher beleuchten, सदूक व अमीन के नाम से ही जानते थे। dann sehen wir, dass auch in dem Zeitalter ये आप सल्लल्लाहु die Kuffar den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam mit Sadiq und Amin, einem vertrauensvollen und wahrheitsliebenden, सरदारों को जमा करके कहा gekannt haben und nicht anders. उनके इस टीले के पीछे Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Mekkaner sammelte und sagte, wenn ich euch sage, dass hinter dem Berg eine Armee sich versteckt hält, würdet ihr daran glauben? Natürlich war das eine unmögliche Sache. Aber das konnte nicht sein, dass sie nicht sichtbar gewesen wäre. Nichtsdestotrotz haben alle in einer Stimme gesprochen und gesagt, oh Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, du hast noch nie gelogen. Deswegen glauben wir dir. Oder deswegen würden wir dir glauben, wenn du das sagen würdest. Und dann, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam den Tabligh gemacht hat und die Botschaft des Islam verbreiten wollte, haben die Menschen mit Steinen als Herzen keine Veränderung gespürt. दुनिया को अपनी तरफ बुला Aber es gab andere, die ihm folgten. कुरान करीम ने भी Also, die Propheten के जिक्र को बयान फरमाते हुए rufen die Menschen dazu auf, Allah zu erkennen und फरमाए हैं ihm näher zu kommen. Und im Koran sind die Worte festgehalten, उम्रुम मिन कबले Faqat अफला ता lavistu fikum umrum minkum qablik. यानी बस मैं Afala taqilun. भी तुम्हारे दरमियान एक उम्र Also, vor dir habe ich auch zwischen euch eine Zeit verbracht. Versteht ihr das denn nicht? Habt ihr nicht Verstand dazu? दी Und das ist das Argument für die Wahrhaftigkeit des Prophetentums, was Allah dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam in seinen Worten in den Koran gelegt hat. Dass er ein ganzes Leben unter ihnen verbracht hat und nun alt geworden ist, und würde er denn jetzt anfangen zu lügen, und das im Zusammenhang mit dem allmächtigen Allah, der letztlich आया ही die Nutzung der Lüge verboten hat und auch das Teil des Glaubens ist. बस अंबिया Und dann sagt der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ich bin auch noch gekommen, um die Einheit Gottes euch zu zeigen. Das kann nicht sein, kann nicht zusammenkommen. Und eines der größten Waffen eines Propheten ist immer die Wahrheitsliebe gewesen. तबलीग करते In ihrem früheren Leben gibt es einen Glanz der Wahrheit und der Wahrhaftigkeit und der Wahrheitsliebe, die alle Menschen sehen können, die ihn kennen. उम्रों मिन कबले Und auch dem verheißenen Messias, Islam, wurde eine Offenbarung zuteil, तक तो मैं रहता रहा हूँ क्या तुमको अकल नहीं wo es heißt, मसीह में हज़रत मसीह ich habe ein Leben unter euch verbracht. Ist euch das nicht bewusst? अल्लाह ताला ने मुझे Und daraufhin, das war 1882, schreibt der verheißene Messias, Islam,
wo Allah ihm और इसमें diese Offenbarung gegeben hat, इशारा किया था कि कोई मुखालिफ worin der allwissende Gott नहीं लगा सकेगा। ihn gesagt hat, kein Feind kann jemals an deinen Charakterzügen, an deiner Persönlichkeit etwas Falsches finden. दूर या नजदीक रहने Und damals sagte der Verse Messias, mein Alter ist 65 Jahre बल्कि गुज़श्ता und kein Mensch, egal ob er nah oder fern lebt, ist nicht in der Lage, mir in meinem früheren Leben etwas anzulasten, sondern im Gegenteil, auch meine Gegner bestätigen, dass मेरे खानदान की und unter denen auch Maulvi Muhammad Hussein, wo er mehrmals schon ihn und auch seine Familie gelobt hat. Er sagte, ich bin einer der besten Kenner seiner Familie und ich kann bestätigen, sagt Maulvi Muhammad Hussein, einer der größten Feinde später, dass der Verse Messias Islam ein wahrheitsliebender Mensch ist und ein unbeflecktes Leben geführt hat. बस सच्चाई एक ऐसी चीज है जो नबी के सच्चा होने के लिए Also deswegen ist die Wahrheit und die Liebe zur Wahrheit eins der größten Mittel, die ein Prophet hat, um seine Botschaft in die weite Welt zu verbreiten. कि मैं एक Und deswegen कभी झूठ नहीं बोला, क्या अब बोलूंगा? nimmt Allah auch dieses Wortwahl seiner Propheten, ich habe ein Leben unter euch verbracht und noch nie gelogen, हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के बारे में als eine große, herausragende Charaktereigenschaft dieser Person, dieser seiner geliebten Person, सीरत und teilt sie dadurch, dass Allah es im Koran genutzt hat als Vers auch allen Menschen mit. इसके बारे में किस तरह कह सकते हैं कि नऊज़ुबिल्लाह Die Wahrheitsliebe ist das höchste Gut eines noblen Charakterzugs हाँ und मुंह से बकबक करते हैं, eines edlen Charakters. लेकिन किसी बात को Natürlich heute die Maulvis, die sprechen viel Schlechtes, aber die können nicht eine einzige ihrer Behauptungen wirklich belegen. नेक नियत Auch heute noch die Menschen, होकर die अल्लाह ताला से die an der Wahrheit festhalten, die gute Absichten hegen की सच्चाई und Allah um Unterstützung bitten, अभी गुज़श्ता die, में मैंने denen wird durch Allah die Wahrhaftigkeit des Versen Messias Islam offenbart, direkt von Allah. Und so sagt, ich habe bereits im vergangenen Jumma euch präsentiert, wie नेक नियत होकर wie Allah den Menschen, die mit ihren guten, wohlwollenden Absichten Allah angefleht haben, die Wahrheit zu erkennen. Und letztlich bestätigt bekamen, dass der verheißene Messias Islam ein wahrer Gesandter Gottes ist. और ये सच्चाई ही है जिसको हमने दुनिया पर जाहिर करना है। Und das ist die Wahrheit, मसीह अलैहिस्सलाम के मानने वाले und die wir auf der ganzen Welt वालों का भी etablieren müssen. Wir, diejenigen, die an den verheißenen Messias Islam geglaubt haben, die Menschen, die an Propheten geglaubt haben, उन्हें भी हिदायत के रास्तों की तरफ लाएं। über die an einen Propheten geglaubt haben, es ist deren Pflicht, die anderen Menschen, die Menschheit darüber in Kenntnis zu setzen, welche eine herausragende Persönlichkeit der Begründer ihrer jeweiligen Gemeinde gewesen ist. Und यही वो वाहिद मजहब है es ist जिसमें अभी तक dieser Prophet, das ist diese einzige Religion, die auf eine hohe Art und Weise, auf eine unermessliche und unbeschreibliche Art und Weise सच्चाई die Liebe zur Wahrheit बाकी सब den Menschen auferlegt, कहानी den Muslimen. और किस्सों Alle anderen मिलानी हो चुकी religiösen Bücher, alle anderen एक Geschichten, die wir auf der Welt finden, und मुसलमानों की अक्सरियत को alle anderen Quellen, die wir haben, sind heute bestätigterweise bereits mit Lügen und mit Unwahrheit getrunken und sind schon damit vermischt. गैरों के साथ Zu einer Gelegenheit अक्सरियत क्या mit Fremden. मजलिस हो रही थी Es war eine
ein Großteil war, oder fast alle waren Christen, sagt Hazur, wurde darüber gerade gesprochen, wo Hazur auch dabei war. Der verheißene Messias hat jetzt seine Botschaft verkündet, und die Wahrheit lieben und gute Absichten hegen, die werden dazu stoßen. Daraufhin hat ein Christ geantwortet, das war ein Universitätsprofessor. Er hatte aber enge Beziehungen und Verbindungen zur Religion. Er sagte, verbessern Sie bitte die Muslime, bringen Sie denen was bei und kommen Sie dann zu uns als Christen. Aber das ist richtig. Es ist notwendig, dass die Muslime in ihren Verhaltensweisen verbessert werden. Und meistens ist es so, dass wir die Schmach der anderen ertragen müssen, weil unsere muslimischen Brüder es falsch machen. Und über den verheißenen Messias hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam auch bereits prophezeit und den Muslimen auferlegt, dass wenn er kommt, geht über Gletscher und über Berge und erkennt ihn und grüßt ihn von ihm. Und wo wir heute die wahren behaupten, die wahren Mitglieder der göttlichen Gemeinde des Messias dieser Zeit zu sein, wir müssen als erstes uns selbst als wahrheitsliebend und wahrhaftig bestätigen und zeigen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und der verheißene Messias sallallahu haben in ihrem Leben bereits ihre Wahrheitsliebe allen sichtbar gezeigt. Die haben in keiner Situation im Leben, noch so klein, sich der Lüge bedient. Das ist nachgewiesen. Und das müssen wir in unserem Leben auch etablieren. Und so wie die Propheten Allahs ihre Beispiele geben, präsentieren sie auch ihre Wahrheit und Wahrhaftigkeit und ihre Nähe zur Wahrheit in einer schönen Art und Weise den Mitmenschen. Wir sind dazu angehalten, den Geboten Allahs und der Rechtleitung durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die uns durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuteil wurde, Folge zu leisten. Und wir müssen die Mission des verheißenen Messias sallallahu vollenden. Wir können sie nur vollenden, indem wir das umsetzen. Und wir können nur die Botschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam in der ganzen Welt verbreiten und können nur dadurch erfolgreich sein, wenn wir an der Wahrheit festhalten. Das Niveau der Wahrheit und der Wahrheitsliebe wird nur dann erreicht, wenn in unseren Worten, in unserer Wortwahl, auf allen Ebenen und in unseren Worten und unseren Taten wird nur dann die Segnung Allahs einstrahlen, wenn wir die Wahrhaftigkeit lieben. Von unseren privaten, familiären Beziehungen bis hin zu gesellschaftlichen Interaktionen, in allen Ebenen wird uns Segnung zuteil werden und unser moralisches Niveau wird sich verbessern und wir können dadurch die anderen Menschen näher zur Jamaat Ahmadiyya und zum Ahmadiyya-Islam bringen. Wir müssen unsere Taten mit der Wahrhaftigkeit und Wahrheit, die in unserer Persönlichkeit stecken, zieren. So sagt, wenn wir durch kleine Lügen, wenn wir durch von der lokalen Behörde bessere oder Unterstützung bekommen oder bessere Steuervorteile bekommen, indem wir dort kleine Fehlangaben machen, dann ist das
dann ist das falsch. Wenn das geht relativ schnell, dass die anderen mitbekommen, dass das Ahmadi-Muslime sind. Und wie können wir dann letztlich behaupten, dass wir diejenigen sind und zu einer Gemeinde gehören, die nicht, die stets den Gesetzen des Landes folgt, dass wir anders sind als die anderen Muslime, weil wir denjenigen dieses Zeitalters anerkannt und an seinem Hand das Gelübde abgelegt haben und Bayat gemacht haben, der für die Rechtleitung der Menschheit gekommen ist. Und um zu bestätigen und zu beweisen, dass wir uns daran halten, müssen wir unsere Taten verbessern, auch auf Kleinigkeiten achten. Wie können wir beweisen, dass wir diejenigen sind, die uns nach dem Koran und der Sunna halten? Also ist es notwendig, dass wir unsere Persönlichkeit verbessern und weiterentwickeln. Wenn eine Lüge aufgedeckt wird, haben nicht nur wir persönlich ein Problem, sondern die Jamaat und auch der Islam als solches wird ins schlechte Licht gerückt. Es gibt auch andere unmoralischen Dinge. Manche Jugendlichen haben immer den Willen oder haben diese Angewohnheit, in einer falschen Gesellschaft zu leben. Oder zu Hause zwischen den Eheleuten gibt es Schwierigkeiten. All das führt dazu, dass die Jamaat ins schlechte Licht rückt und in der Gesellschaft ein falscher Eindruck entsteht und Tabligh-Arbeiten dadurch gehindert werden. Wenn wir uns daran gewohnt haben, uns der Lüge zu bedienen, und dann wird es auch passieren, dass wir in der Jamaat und in allen Lebensbereichen die Lüge einsetzen und letztlich die Segnungen von allem verloren gehen. Die Kinder, das wurde so gesagt, das habe ich eingangs schon erwähnt, die Kinder werden dadurch fehlerzogen und fehlgeleitet. Also sagt, manche Kinder schreiben mir, unser Vater präsentiert sich nach außen als großer, rechtgeleiteter Mensch, aber von zu Hause wissen wir, dass er nicht sehr viel von der Wahrheit hält. Und was ist der Eindruck der Kinder, wenn sie ihre Eltern, wenn sie ihre Mutter, wenn sie ihren Vater so auf diese Art und Weise sehen? Und wenn gefragt wird, dann wird trotzdem gelogen. Und das sind diejenigen, die nicht Tabligh machen können und die auch das Vertrauen der anderen verlieren. Wenn ihre eigenen Kinder einen schlechten Eindruck von ihnen haben und einen falschen Einfluss von denen bekommen, was können sie draußen in der Gesellschaft verändern? Daher ist es notwendig für jeden Ahmadi, dass er darauf Wert legt, und wenn in uns diese Dinge sich mehren, dann ist es notwendig. Dann ist es klar, dass wir zu denjenigen gehören und gezählt werden, die etwas sagen, aber etwas anderes machen. Es ist unsere Parole, dass Ahmadiyyat die Wahrheit ist und Liebe für alle, Hass für keinen. Aber als erstes müssen wir unserem eigenen Haushalt, unserer Familie, unseren Verwandten die Liebe zuteil werden lassen und unseren Mitgliedern der Gemeinde. Nur dann und ausschließlich dann kann unsere Liebe sich intensivieren und die Wahrheit und über Wahrheit kann sich immer weiter verbreiten. Ansonsten ist unsere Parole hohl. Und wenn in unseren Familien Schwierigkeiten sind und wir uns gegenseitig zusammenrufen und sagen, nehmt die Wahrheit an und gewinnt dadurch Abstand von euren Problemen und Schwierigkeiten, dann fehlt dort die Integrität. Wenn wir mit unseren eigenen Nachbarn, und die haben das meiste Recht,
im Koran, im Islam hat der Nachbar das meiste Recht, dann muss darauf geachtet werden. Und der Vers Messias Islam hat gesagt, jeder Bruder in deiner Gemeinschaft ist auch wie dein Nachbar. Und wenn wir wahrhaftig sind, dann ist es notwendig, dass wir unsere internen Beziehungen noch weiter intensivieren. Ansonsten ist unsere Bemühung für Tabligh umsonst. Also sagt die Ja ayyuhallazina amanu wa ma taf'alun, da ist ein Wort verloren gegangen, an das, was ihr geglaubt habt, warum setzt ihr das nicht um, woran ihr glaubt? Es ist Heuchelei, wenn ihr nicht das umsetzt, was ihr sagt. Und dadurch wird der Segen von allem verloren gehen. Und es ist nicht gestattet, seinen Glauben dadurch zu diskreditieren und zu beflecken, dass man eine Differenz in seinen Worten und seinen Taten hat. Und mit dem wahren Verehrer des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihr euch verbunden habt, kann dazu führen, dass ein Außenstehender, wenn er euch sieht, dass ihr falsch seid, dass ihr lügen würdet, dann kann das nur sein, dass derjenige, an den ihr glaubt, auch ein Lügner ist. Und das strahlt ein falsches Licht. Deswegen hat der Vers Messias Islam gesagt, wenn ihr euch mit mir verbindet, dann erlaubt es nicht, dass jemand Kritik und Schmach über uns spricht, über den Vers Messias Islam und seine wahre Gemeinde spricht. Es ist kein Zweifel darin, dass die Botschaft des Islam und der Koran die Wahrheit enthalten. Und diese Botschaft, diese Lehre wird bis zum Ende der Zeit die Wahrheit bleiben. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist der letzte gesetzgebende Prophet und es wird kein anderes Gesetz nach ihm mehr geben. Alle größten Wunder des Prophetentums haben sich auf ihn vollendet. Und der Vers Messias, er ist derjenige, der verheißen worden ist. Und heute, das ist unser fester Glaube, dass die Entwicklung des Islam nur mit der Jamaat Ahmadiyya verbunden ist. Und die Verantwortung der Ahmadis heute, um der gerecht zu werden, müssen wir unsere Taten verbessern. Entsprechend dieser Lehre müssen wir uns verändern und müssen das in uns aufnehmen, was wir nach außen tragen als Lehre. Und dann werden wir Teil werden von diesem Sieg des Islam, das dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seinem wahren Verehrer, dem verheißenen Messias Islam, versprochen worden ist. Daher müssen wir uns prüfen, wie sehr sind wir wahrhaftig und wahrheitsliebend in unseren persönlichen, familiären, auch in unseren gesellschaftlichen und auch in unserem täglichen Brotverdienst sind wir überall wahrheitsliebend. Es ist verheißen, dass die Jamaat, dass die Ahmadiyyat am Ende den Sieg bekommen wird, aber wir werden dann diejenigen sein, die uns nicht danach gerichtet haben, dass wir nicht Teil dieser Bewegung sein werden. Es ist notwendig, dass wir darüber nachdenken, wie wir unsere Taten von Lüge freihalten und von Unwahrheiten freihalten. Es muss in unserem Blickfeld bleiben, dass Lüge gleichzustellen ist mit Schirk, mit Gotteslästerung. Die Ahmadis, die Opfer dafür gebracht haben, die geben Opfer gegen die Gotteslästerung. Das sind diejenigen, die gegen die Tyrannei der Mullahs und die Tyrannei mancher Regierungen
ankämpfen. छोड़ दो और झूठ को इख्तियार करके हमारे पीछे चलो। Das sind diejenigen, die einen davon überzeugen wollen, von der falschen Lehre, dass man sich von der Wahrheit entfernen muss und dass wir nur dadurch gerettet werden können. Aber das ist falsch und jeder Ahmadi, der ein Leben in einer gewissen Situation der Wohlfahrt und der in Wohlwollen seiner Familie verbringen kann. Wir werden immer die Lüge, außer der Lüge, dann keinen anderen Weg haben, wenn wir das erhalten wollen. Abu Sufyan hat zum Zeitpunkt der Fatah Makkah, der Eroberung Mekkas, genau das gesagt. Dass wenn wir die Wahrheitsliebenden wären und wenn unsere Angebeteten wahrhaftig und wahr wären und existieren würden und mächtig wären und eine göttliche Macht inhärent hätten, dann hätten diese unsere Bestrebungen, euch alle zu vernichten, mehr gesegnet. Und wir würden dort sitzen, wo ihr alle sitzt. Das waren die Worte des Abu Sufyan. Und er sagte weiter, so wie von ihrem Munde immer nur außer der Wahrheit nichts herausgekommen ist. Heute ist es bestätigt, dass die Wahrheit nur das ist, dass von der im ganzen Universum es nur einen einzigen Gott gibt und dass es notwendig ist, ihn anzubeten und anzuflehen. Und diese Parole von dir, o Prophet Mohammed, ist wahrhaftig gewesen und alle, die daran geglaubt haben, sind Wahrheitsliebende. Und das ist der Grund, sagte Abu Sufyan, dass ich damit in den Islam eintrete. Und das waren die Beispiele und die Vorbilder der Wahrheitsliebe, die auch den größten Feinden nicht die Möglichkeit ließen, außer ihren Kopf davor niederzuwerfen und einzutreten und die Wahrheit anzuerkennen. Und es ist notwendig gewesen damals, das Unheil dieser Götzendiener durch die Wahrheitsliebe zu revolutionieren und die Lügen in Wahrheiten zu verwandeln. Und Allahs Macht hat diese Lügen in Stücke zerrissen und die Wahrhaftigkeit manifestiert auf der Welt. Und heute ist es das Versprechen Allahs an den verheißenen Messias, Islam, dass auch in seinem Zeitalter jetzt der Islam zum Schluss einen Sieg davontragen wird. Es ist aber notwendig, dass wir uns zum Teil dieses Sieges machen, indem wir uns unseren Glauben stärken, indem wir an die Wahrheit festhalten. Wir sind diejenigen, die an der Hand des verheißenen Messias, Islam, das Gelübde abgelegt haben, dass wir unsere Religion über unsere weltliche Bedürfnisse stellen werden und dass wir die Lügen vernichten werden und überall die Wahrheit und Wahrheitsliebe verbreiten werden. Wir sind diejenigen, die den vollkommenen Propheten Allahs, den Sadiq Kamil, den vollkommenen, wahrheitssagenden heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an ihm geglaubt haben und in seiner Gemeinschaft zählen. Wir müssen uns vor Augen halten, dass wenn wir uns nicht zum Abbild der Wahrhaftigkeit machen, dann wird das niemals sein, dass wir zu denjenigen gehören, die die Wahrhaftigkeit auf der Welt verbreiten und die Einzigartigkeit Allahs auf der Welt den anderen Menschen zu erkennen geben können. Das ist die Wahrheit und die Wahrhaftigkeit, die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam vor 1400 Jahren den Menschen beigebracht hat. Und die ganze Zeit ist die Welt von Barre wa Bahr ein Beispiel geblieben. Allah segnet und ist gnädig für alle Menschen.
Und Allah hat uns die Möglichkeiten gegeben und aufgezeigt, wie wir uns verbessern können. Und auf Grundlage von Khilafat Minhaj Nabuwat, in Khilafat nach einem Prophetentum, ist uns damit eine sehr starke Möglichkeit gegeben. Und das ist die Arbeit, das ist die Aufgabe eines jeden Ahmadis, der sich zu dieser Jamaat zählt, davon von dem Unheil der Unwahrheit sich zu trennen. Wir müssen dieses Unheil bei uns zu Hause, in unseren Wohnvierteln, in unseren Städten ausrotten. Und wir müssen diesen Unheil, dieser Lüge von der ganzen Welt abschaffen und vernichten. Wir sind diejenigen, die an den Propheten geglaubt haben, der gekommen ist, um alle gänzlich auf der ganzen Welt von der Wahrheit zu überzeugen, der die Barmherzigkeit, Rahmatul lil Alamin, Barmherzigkeit für die Welt, als Barmherzigkeit für die Welt gekommen ist. Wenn wir die Wahrheit auf der Welt etablieren und die Lügen abschaffen, nur dadurch kann dieser Prophet, an dem Allah das versprochen hatte, wirklich die Barmherzigkeit der Welt werden. Und es ist notwendig, dass wir anderen fremden Menschen, die von der Waffe der Wahrhaftigkeit überzeugen, in der heutigen Zeit anstelle von Geschossen und großen Gewehren, anstelle dessen haben wir die Waffe der Wahrhaftigkeit. Und nur das ist die Waffe, die den anderen, die allen Leben schenkt, anstatt Leben zu nehmen. Jeder Ahmadi muss heute rausgehen und die Wahrheit verbreiten. Und mögen wir diejenigen sein, die überall die Menschen, die wahre, noble Absichten haben, zusammenzuscharen und denen unsere Botschaft zu vermitteln, und dass dort ein Licht der Wahrhaftigkeit ausstrahlt, das keine satanische Machenschaft mehr stoppen kann, und dass dieses Licht, das letztlich das Licht Allahs ist, sich in der ganzen Welt verbreitet, und dass die ganze Welt sich unter der Flagge des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sich vereint und letztlich in der Lage ist, all diejenigen Zeichen zu sehen, die damit zusammenhängen. Also sagt, ich habe heute eine traurige Nachricht, dass ein Ahmadi-Bruder von uns gegangen ist, Wasim Baksh Sahib aus Faisalabad, Muhammad Ramzan Baksh Sahib. Er ist seit vor 2-3 Tagen in Faisalabad als Märtyrer gestorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sein Großvater, durch seinen Großvater kam die Botschaft der Ahmadiyyat in seine Familie. Ghulam Muhammad Sahib war sein Name, und Khalifatul Masih Sani, der zweite Khalif, an seiner Hand hatte er Bayat gemacht. Wasim Ahmad Baksh Sahib ist 1957 in Faisalabad geboren und war ein gebürtiger Ahmadi. Am 4. September, am Sonntag, sind Unbekannte in seine Wohnung eingedrungen und haben ihn mit Gewehren erschossen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Das war in der Nacht vom 3. zum 4. September. Er schlief im Hof, er wurde aufgeweckt, 2 Geschosse hat er in den Bauch bekommen, er wurde dann verwundet ins Krankenhaus gebracht, und am 4. September morgens um 9 ist er gestorben. Bevor er verwundet wurde, hat er seine Frau noch retten können und auch seinen Bruder aufmerksam machen können.
im letzten Jahr, शहीद किया गया था। als इस मौके पर भी आपने बड़े सब्र और हौसले का मुजाहिरा किया। gab es auch schon 2 Märtyrer. नसीम भट्ट साहब की Zu dem Zeitpunkt hat er große Geduld gezeigt, weil das auch Familienmitglieder von ihm waren. Sein Alter war उम्मीद के हामिल बहादुर मर्द इंसान 54. जमाती कामों में हिस्सा लेते थे। जमाती Er war ein tapferer Mann, der keine Angst hatte. Er war beteiligt immer in allen Programmen der Jamaat. Und in Berto Zikr Moschee, sie war auf kurzer Distanz von ihm zu Hause. Er war regelmäßig dort in der Moschee तबीयत में सादगी थी। und hatte eine enge Beziehung zur Jamaat und zur Khilafat. Er hatte ein sehr einfaches und demütigen Charakter. Er hat armen Menschen geholfen und zu seinen Hinterbliebenen gehören 4 Kinder, neben seiner Frau 4 Kinder. Sara Nur Sahiba, sie ist auch verheiratet. Sara Kausar Sahiba, sie ist auch verheiratet. Und Shumaila Kamal, sie ist in der 9. Klasse. Und ein Sohn ist 11 Jahre alt, er ist in der 4. Klasse. Ein Sohn war im letzten Jahr im Alter von 22 Jahren aufgrund einer Krankheit gestorben. Möge Allah den Gestorbenen eine hohe Stellung geben. Und so sagt, wie ich sagte, wird nach dem Namaz Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. ये शहीद हुए हैं। इनके 2 दिन बाद फैसलाबाद में भी हमारे एक जमात के सेक्रेटरी उमर अहमद थे, उनको ऊपर फायरिंग की गई और 4 गोलियां उनको लगी हैं। अस्पताल में दाखिल हैं। कल तक क्रिटिकल हालत थी, लगभग उससे कुछ बेहतर हैं। उनके लिए भी दुआ करें, अल्लाह ताला उनको शिफाए कामला वाजला से नवाजे। अंतड़ियाँ उनकी काफ़ी ज़्यादा उसको नुकसान पहुंचा है, कुछ काटी हैं, कुछ मरम्मत की गई हैं। पेट में गोलियां लगी थी और गर्दन पे और बाजू पे। इसी तरह कल भी लाहौर में एक अहमदी को कार रोक के फायरिंग करने की कोशिश की गई, लेकिन एक गोली मिस हुई, दूसरी चल नहीं सकी। बहरहाल मुखालफत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। पाकिस्तान के अहमदियों के लिए ख़ास तौर पर बहुत दुआ करें, अल्लाह ताला उन सबको अपनी हिफाजत में रखे। इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरुकुम बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि यअज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।